Hier geht es um Remaro, vermute ich. Ich höre gerne zu. When I were a wee swabby, fresh to the sea, it were Remaro that showed me the ropes and rigging. More than that, he kept his weather eye open for me. Als ich ein kleiner Schrubber war und noch frisch auf dem Meer, war es Remaro, der mir gezeigt hat, wie man mit Seil und der Takelage umgeht. Mehr als das, er hat sein Wetterauge für mich offen gehalten. Er zupft am Fell an seinem Ellbogen herum. Also ist Remaro sowas wie sein Ersatzvater, hä? The sea be a right poxy oar on occasion, and life aboard the Sorcerer, that and more. Malnash, our ship hunter, she were all wet and bothered for doing me harm. And Remaro, he protected me. Die See kann manchmal eine verbockte Hure sein, und das Leben auf der Zauberer war noch viel übler. Malnash, unsere Schiffssegerin, war ganz heiß drauf, mich kehlholen zu lassen, und Remaro hat mich beschützt. Learned me letters and navigation, handed down the Principe traditions. In time, we became close as kin or closer. And the Sorcerer, my family. Hab mich sogar unterrichtet, hat mir Lesen und Navigieren beigebracht, hat die Tradition der Principe an mich weitergereicht. Mit der Zeit war er für mich wie ein Bruder, wenn nicht sogar mehr. Und die Zauberer meine Familie. Ja. Wie ist Remaro mit dem Principe aneinander geraten? Right, fantastic fucking question, Cap. Verdammt richtige Frage, Captain. Er sieht mürrisch rein und haut mit einer geschlossenen Faust in die offene Handfläche. The word out were mutiny. But I'll be putting about as much stock in that as a dockside doxy for manners. Gerüchte über Beuterei gehen um, aber ich würde so viel Gewicht darauf legen wie eine Hafendirne auf Manieren. Well, now I don't normally be singing no praises of veracity, Cap. But in the matter of Remaro. I'll be hunting the truth. Ich weiß, würde normalerweise keine Loblieder auf die Aufrichtigkeit singen, Captain. Aber im Fall von Remaro jage ich der Wahrheit hinterher. Du hast mir viel über euch beiden erzählt, aber nicht viel über ihn. Ah, fair. He be of old Valian stock. A good man and righteous. Not honest, of course, but honorable. Were our shipboard sawbones, more than half handy at it. Nur gerecht, er war von alter valianischer Abstimmung, ein guter Mann und rechtschaffend. Natürlich nicht ehrlich, aber ehrenhaft. War der Chirurg unseres Schiffes und mehr als brauchbar. Er lächelt und reibt sich seinen rechten Oberarm. Mehr als ein Schrubber schuldete dem alten Salz seinen Aufschub vom Rad. Ja, hattet ihr eine romantische Beziehung? Why, Cap? You be feeling a bit of the old envy? Warum, Captain? Nackt die alte Eifersucht ein bisschen an dir. Er grinst und stößt seine Augenbrauen zweimal schnell gegeneinander. Zustimmend deutet er da freundlich. Hey, we never shared a bunk. Not that I'd have kicked him out of a hammock, but, like I said, we be family. He never took advantage. Nein, wir haben niemals eine Koje geteilt. Nicht, dass ich ihn aus einer Hängematte gestoßen hätte, aber, wie gesagt, wir waren eine Familie. Er hat das nie ausgenutzt. Ja, warum wollte diese mal... Nash, dir wehtun. Nur Vale weiß es, Captain. Sie hat mich behandelt, als wäre meine bloße Anwesenheit Beleidigung genug. Was it your presence, I wonder, or an ill-timed remark about your furry blue nethers? Ich frage mich, ob es deine Anwesenheit war oder eine zeitlich schlecht abgestimmte Bemerkung über dein pelziges blaues Unterkleid. And here with me thinking you weren't paying my nethers no mind at all. Und ich habe gedacht, du schenkst meinem unteren Region überhaupt keine Beachtung, der Nick und zinkert. Ich verspreche dir, dass wir ihn finden. Vielen Dank, ich bevor dass du mir das erzählt hast. Das ist genug von Remaro. Nehmen wir mal vielen Dank. Aye. Do right by it, and I won't be regretting it. Aye, handle richtig und ich werde es nicht bereuen. Oh, Captain, what can I do you for? Oh, hey, Kevin, was kann ich für dich tun? Erstmal nichts. Seraphon salutiert und wendet sich ab. Ja, das könnten wir mal wieder mit der Crew machen, sobald wir wieder auf hoher See sind. Aber erst in der nächsten Aufnahmesession alle einmal kurz ansprechen, wie es ihnen so geht. Aber erstmal sollten wir vor Todeslicht runterkommen.
Ja, wenn man sich das ganze Ding so ansieht, ist das schon richtig wie eine richtige Festung aufgebaut, ey. Ja, die Sache ist die, ob wir Altis irgendwann mal begegnen werden und ob wir sie auch uns verknüpfen müssen. So, was ich jetzt aber noch ausprobieren möchte, ist. Achso, das kann ich gar nicht mehr. Ach gut. Ja, komm, wenn wir schon hier sind, da ich immer noch den Grog wahrscheinlich hier habe, oder? Ja, den Godkiller rum, genau. Dann will ich jetzt den wenigstens mal abgeben. Glaubst du etwa, damit könntest du mich klein kriegen, damit wirst du nichts erreichen? Wenn du mich anspuckst, werde ich dafür sorgen, dass du es bereust. Als Teil ist ganz sicher. Wofür bestraft man dich? Ben West's crew lashed me up to be, and I quote, a deterrent to insubordination. Diese Schleimaale. Benwets Mannschaft hat mich ausgepeitscht und weißt du warum? Damit ich, und ich zitiere, eine Abschreckung gegen Ungehorsam bilde. It's shark shit. All I did was filch one of their horns and blast it to start lung with. I wanted to see her get all worked up. Das ist doch Heilscheiße. Das Einzige, was ich angestellt habe, ist, mir eines ihrer Hörner zu klauen und hineinzublasen, um Ungewitz zu erschrecken. Ihr wollt einfach sehen, wie das ist, wenn sie sich aufregt. Benwets Mannschaft nutzt Horsigere für einen Alarm. Well, sure. But shouldn't you know this, on account of you being a captain? Ja, natürlich, aber solltest du das nicht wissen, du bist doch immerhin der Captain. Sie legt den Kopf zurück und betrachtet dich misstrauisch unter ihren Wimpern. Ja, ich bin lange für Forante zur See gefahren, bei ihm laufen die Dinge anders. That he does, the Master Rogue. You should have come to us sooner. We're accepting of even old bloods if they're wanting to run fresh. Das tut er allerdings, der Meisterschurke. Du hättest früh zu uns kommen sollen. Wir nehmen sogar altes Blut auf, wenn es frisch laufen will. Ich werde dich losschneiden. Nicht etwa, dass ich dir nicht dankbar wäre, aber wenn mich Bens Mannschaft das nächste Mal erwischt, nehmen sie mir mehr als nur meinen Stolz. Die Seile durchschneiden, sonst schnell wird Ben dich nicht wieder belästigen. Come drink with me at the court sometime. You'd best believe I'll be celebrating this blessing from the gods. Da raubt mir doch einer das Augenlicht. Jemand hat es Brutal und Benny gezeigt. Ich muss mit dir unbedingt irgendwann am Hof ein Ding spedieren. Diesen Sieger der Götter werde ich feiern. Das darfst du mir glauben. Wir haben ja übrigens noch im Port Magie jemanden, ist mir eingefallen, den wir besuchen müssen. Was ist mit dir eigentlich? Ist es wahr? Ist Ben tatsächlich an seinem eigenen Blut erstickt? Jo. Da liegen Münzen im Teller. Die sacke ich einfach mal ein und gehe nochmal in den Hof rein. Ja, jemand anderes hätte sich einfach durch das Fort durchgemetzelt, wahrscheinlich. Ohne viel zu schleichen. War, there something else you wanted? War da nicht noch etwas, das du wolltest? Nö, leb wohl. Oh, hier ist auch noch was drin. Oh, und Bens Wachen sind auch weg. Da soll mich doch die schwarzen Pocken holen. Da bringt mich doch einer trocken, Götter.
Wo wir gerade davon sprechen, sind Binsen zu dir hoch, als müsste sie etwas aus ihren Augen entfernen. Don't suppose you're looking for another Sodom on that boat of yours? Schätze mal, du bist nicht auf der Suche nach einem weiteren Schwertarm für dein Schiff. Warum trachtest du danach, von hier wegzugehen? Nur nüchterne Schwertarme, was hast du zu bieten? You mean like silver and such? Du meinst Silber und so, sie blinzen feucht. Like what can I do? Sure, I'm real good with my fists. And not half bad with a blade neither. Might not look it, but I can take a hit and keep punching. Oh, was ich... Was kann ich tun? Sicher, ich bin ziemlich gut mit meinen Fäusten und nicht mal halb so schlecht mit einer Klinge. Sehe vielleicht nicht danach aus, aber ich kann Treffer abkriegen und trotzdem noch zuschlagen. Warum trachtest du danach, von ihm wegzugehen? Didn't I just think what he's been, you know? Bit hard for my taste, if you catch my meaning. Nur das Frostfeuer ist nicht das, was es mal war. Bisschen zu heiß für meinen Geschmack, wenn du verstehst, was ich meine. Sie nimmt einen Schluck aus ihrer Tasse. Better a boat full of friends than a fort full of... Besser ein Boot voll Freunde als eine Festung voll von... Sie sieht die finster an. Foes! Yeah, foes! Well, not foes, but not friends neither. Feinde, ja Feinde. Nun keine Feinde, aber auch keine Freunde. Sie soll es in ihrer Tasche. Nur nüchterne Schwertarme. Oh, wish that were a promise I could make you. Actually, no, I don't. I'm pretty happy as am. As is. Whichever. Oh, ich wünschte, es gäbe ein Versprechen, das ich dir geben könnte. Tatsächlich, nein. Tu ich nicht. Ich bin so glücklich, wie ich bin, wie ich sein müsste. Was auch immer es hegst. Dann schnapp dir eine Koje. Really? Was denn wirklich? Sie zinkert richtet sich auf, mehr oder weniger, und salutiert. Aye, aye, Captain. See you aboard. Aye, aye, Captain. Wir sehen uns an Bord. Sie blitzelt und läuft aus dem Zimmer, wobei sie sich mit einer Hand den Hut auf den Kopf hält. Ja, sie ist ein Mönch. Deswegen lassen wir sie auch mal als Mönch. Wir lassen sie aber gerade da unten. Ihr müsst aber trotzdem mal die drei kurzzeitig in die Gruppe nehmen, um sie aufzuleveln. Weil dann kämpfen sie vielleicht auch effektiver. So, das heißt, wir können jetzt vor Todeslicht verlassen. Und vielleicht können wir uns da den Rum selber jetzt schmecken lassen. Ich brauche aber wirklich mal demnächst ein größeres Schiff. Ich habe schon so viele Leute auf der kleinen Schaluppe. Also nicht nur meine richtigen Gruppenmitglieder. Die ich jetzt mit mir rumschleppe und die drei Stück, die gerade auf dem Schiff sind. Auch noch die anderen Begleiter, die mein Schiff verteidigen sollen. Und auch meine Schiffsmannschaft wird immer größer. Aber für ein größeres Schiff brauche ich etwas mehr Geld. So, was sagt die Karte? Das da drüben der wetterfeste Comino rumschwadroniert. Eigentlich, da ich jetzt gerade Principi-Segel gesetzt habe, sollte er mich eigentlich ignorieren, oder? Ja. Gut. Das heißt, ich packe jetzt mal wieder die Wächterfahne aus, um mich neutral zu machen, sozusagen. Guck
Grog-Ale und Milch und Schleimaal und Reis hier rein. So. Und dann hier, wo wir gerade sind, speichere ich mal. Das ist jetzt LP029. Speichern. Und dann gibt es mal wieder einen Cut. Also, bis dann.